Bleiben, glaube ich, gescheiter da. Jetzt kommen wir sicher von hinten und wir können nicht überdrehen. Logisch. Ja, sie kommen von hinten. Aber ich habe gemeint, wir können. Ah, nein, kann man nicht. Hey, die Roten sind schon heftig. Kopfschuss. Ja, Jetzt wir kommen sparen sie mal. vorne. Jetzt sind sie vorne. Hui! Oh mein Gott. Überhitztes Teil, ich glaub schon. Ja. Ist das alles gewesen? Einer ist noch irgendwo rum. Oh, ein 80, 80. Look. Oh fuck. Ja, ich glaub, so schaffen wir das schnell. Scheiße, ich bin überhitzt. Gut, geh wieder. Haben wir da irgendeine Deckung, falls er anfängt auf uns zu schiessen? Ja, der kommt nicht so weit. Gell, was macht er denn? Was macht er? Ja, den haben wir gleich. Der ist gleich down. Jetzt schießt er. Ja, ich glaube, der. Ja, ich glaube, jetzt kommt er zu uns. Feuer! Den haben wir gerade. Scheiße, jetzt ist er aus dem Ding raus. Ich auch, bei mir auch gerade. Jawohl! Das war's. Unglaublich, aber die größte Also gehen wir Herausforderung rüber. kommt noch. Das sind echt die Blitz. Ich geh mal zu so einem Blitz, das nimmt mich irgendwie auch Wunder. Das ist, glaube ich, zum Aufladen. Ah, warte, da unten scheint. Ja. Eine Ladung. Okay. Ah, schon wieder da oben irgendwie. Volle Konzentration, scharfe Truppen näher. Oh. Nein! Das ist Jetpack. Oh, da kommt ein Schwarzer. Hast du schwarz? Jetzt haben wir schwarz. Alter, Der Ding überhitzt andauernd. Kritischer Kill-Assist, okay. Schnell zu der Kapsel rauf. Höhere Position ist immer besser. Warte, ich mach sie gerade auf. Ja, ist etwas drin. Bald ist die Rettungskapsel Ja, Ja, wieder so. da unten kommen sie. Ah, die Waffe. Ja! Oha! Ist das von uns gewesen? Oder ist das von hinten? Oh, Da, der Seite jetzt auch noch. Ja, da ist einfach so ein Einzelner gewesen. Fürs Erste ist es vorbei. Das war Welle 10. Einige die Kapsel steht. Ja, hey, sind wir gut. Ja, Einheiten gleich in Das einzige Leben haben wir gebraucht. Ja, bis jetzt noch Wir nicht. haben die Rettungskapsel geborgen. Ah, das war schon 11 gewesen. Wieder 11. Fehlt nicht mehr. Oh, haben wir wieder Spezialwaffe. Was ist es das mal? Plastikkanone. Okay. Ich habe wieder so ein. Strategisch schlau anstellen. Oh, da. Ja, ich mag's grad da. Eine Thermalbombe. Hast du? Ja, ich war. Das ist quasi das MG. Oh! Nein, ich kann nicht so weit über. Ah. Ah, komm doch weg! Ja, Du bist genau vor mich angelaufen. Sorry, sorry. Dich voll am Anfetzen. Ich kann Nein, nicht so ist weit umdrehen. Nein, ich laufe, glaub, da hinten rum oder so. Ja. Irgendwo ist noch einer. Oh, Ja, da der kommt einer, der ist Schwarz. unsichtbar. Wie ist Ist eben der Ja, Schwarz. Aha. Jawohl, Han, Kopfschuss. Unsere Verteidigungslinie hat gehalten. Welle 11 gemeistert, okay. Das ist ja schon keine mehr. Wir haben eine Kommt jetzt Welle 12. Versorgungskapsel für sie abgeworfen. Gehen wir gerade zu der Siehst du oben Versorgungskapsel. links auch vier Herz? Ja, aber das sind unsere Leben. Ah. Rückt zu ihr vor und sichert sie. Ich nehme an, so manchmal können wir Nein. sterben. Wenn wir schon wieder. Komm, wir warten schnell die Wellen ab, bevor wir zu der Kapsel Feindliche gehen. Einheiten nähern sich. Ich laufe mal ein bisschen über. Sehe ich gerade da. Vorsicht. Dein ist ein 80-80. Nein, wo? Dort. Oh ja. Ich rühre mal die Thermalbombe, ich hoffe, ich treffe ihn. Ja. Ah, scheiße. Ah, Ich überhitze die ganze Zeit. Oh, da ist ein anderer Gegner. Schon? Ja, schaut auf die andere. Ich nicht. Ah! Ich bin fast tot. Oh. Ah, das bist du. Achtung, da kommt jetzt. Ja, ich habe gerade meine Waffe verstärkt. Jetzt sind mein Mist. Die 88 habe ich geschaffen. Ah, komm schon. Das fehlt ja nicht mehr viel. Jawohl! Nein, immer noch nicht. Warte, ich Jetzt. kann nicht. Jetzt, jawohl. Oh! Der kommt wieder ohne Helm. Ist er lebensmüde? Ja gut, das ist Auch die Ressourcen des Imperiums sind Jetzt wäre ich hier. Jetzt bin ich auch knapp nicht Ja, gestorben. 12 gemeist. Okay, komm. Jetzt gehen wir zu der Kapsel. Ah, warte, da ist noch das Leben. Kurz geschwind. Okay. Kommt du schon mal vor. Ja, komm vor. Ja, lol, die ist schon gerade da unten. Extra Leben. Haben zwar noch keins gebraucht, aber man weiß ja nicht. Jetzt nächste Welle, Achtung. Bald gehört die Rettungskapsel der Allianz. Sie sind gleich in Reichweite unserer Scanner. Oh, es geht wieder los da unten. Stirb! Jetzt habe ich ihn endlich. Jawohl. Stirb! Ja, die Schwarzen, die müssen gefahren. Ja, ich habe gerade auf dich geschossen. Oh. Nice. Ah, das ist ein Beissen. Nice. Okay. Und, was haben wir für Items? Imperiale Welle besiegt. Was ist denn das für ein Ding? Was soll ich das aufstellen? Ah, wieder eine Blasterkanone. Ich glaube, das ist ein automatisches Teil. Ich habe ein krasses Ding irgendwie. Voll geschwind das da unten. LOL! Was ist das? Ein Raketenwerfer? Ah, hä? Der Feind kommt von hinten. Tönt nach einem E-Tier. Nein. Ja, es hat aber auch noch andere. Ja. Ah, Hure. Heißt Jetpack hier. Warte, komm. Nein! Nicht Handgranate. Aua, das hat weh da. Oh, jetzt habe ich Tinnitus. Kommt Tinnitus. Was fliegt denn dort? Die hure scheiß Raketenwerfer da. Was ist der nicht? Verteidigungskapsel ist unterwegs. Kannst du nicht benutzen? Ah, nein, ist auch automatisch. Ja, wenn jetzt da etwas würde laufen, da würde ich wahrscheinlich schiessen. Wir haben das Signal einer weiteren Rettungskapsel Warten wir wieder zuerst auf die nächste Welle. Das wäre zwar schon die letzte Welle. Ja, nein, komm, wir gehen zu der Kapsel. Alle Mann bereit machen. Ja. Ich denke, jetzt kommt sicher wieder eine Idee. Die ist recht weit weg. Ah, wo ist die scheiß Kapsel? Ja, wahrscheinlich müssen wir da vorne durch. Achtung! Achtung, rechts. Ah, Schutzschilder. Ah, Rückzug. Ja, ich jetzt auch gerade gedacht. Oh, fuck. Hä? LOL! Ah! Ups, ich glaube, ich Hast bin du mit dem runtergefallen. Hast mit dem Jetpack einfach in den ATST reingekickt. Drücken, um Leben zu erwinnen. Ja, dürfen wir schon. Und Start. Nicht aufgeben. Sie können immer noch. Ah, wo bin ich gespawnt? Ey? Nein. Ich weiss nicht, wie es du siehst, aber ich könnte deine Hilfe brauchen. Ja, ich bin eben da unten am Arsch irgendwo. Komm her. Komm. Oh, Wo ist der Schrotthaufen? oh, gar nicht. Das ist ein Energieschub haben. Ja, kommt auf mich zu. Nicht gut. Oh, Ich lenke ihn ab, warte. Was war das? Warte, ich glaube, ich kann jetzt. Warte. Haben wir gerade mit einer roten da. Oder- schwarze. Gut, an. Genau. Feind erfasst. Uah. Wer schießt da? Ah, dort oben. Ah ja. Erwischt. Sie haben Jawohl. das Imperium zurückgeschlagen. Wir holen sie jetzt ab. Juhu. Haben wir die Kapsel nicht mal geholt? Ja. Ja, nein. Ja, das ist hure weit weg gewesen. Epic! Ja, mit dem Raumfrachter zerstört, keine Ahnung wieso. Jawohl. Mission erfolgreich. 15 Millionen abgeschlossen. Ich habe What the fuck? 62 Gegner besiegt und du 66. Ich habe 13 Kopfschüsse, du 17. Okay, ich bin eigentlich gestorben. Und du hast alle Leben eingesammelt. Okay. Das war die erste Multiplayer-Mission mit dem Namen, keine Ahnung, ich weiß nicht, wie sie heißt. Mission. Ha. Mission. Normal. Au. Okay, die Pelo. Okay. Nie gefallen, scheiße, das hast du jetzt bekommen, gell? Du hast 1000 Credits bekommen für nie gefallen. Keine Ahnung, nein. Aber wir hätten alle Kapseln sollen sammeln, dann hätte es auch zusätzlich Geld gegeben. Ich glaube, wenn du nicht gestorben wärst, hätten wir noch 1000 bekommen. Aha, okay, ja gut. Ich habe nur normal. Ja. Vielleicht beim nächsten Mal. Ja, nu. Es läuft gut. Dann würde ich sagen, bis zu der nächsten Mission. Hä? Ja. Tschüss, ciao.